Okay, Leit, jetzt fahren ma in Monza. Die Junior-Variante, die is a bissel kürzer, gell? Acht Runden haben ma da. Das is auf Benzin. Sauber, zwei Mann. Das passt schon. Wir starten jetzt in den kleinen Preis von Monza. Jetzt muss ich grad gut wegkommen. Kann man lassen, oder? Oh. Halt wieder blöde Kurven. Scheiße. Meine hundsgemeine Kurven. Geh weg da. Der Ottelli Erster. Ja, pass auf. Da vorne wird's a bissel eng, gell? Aufpassen. Hoppala. Der Wassiljew nimmt's nicht persönlich. Ich wollt den grad einmal anklopfen. Pass auf, in der Bocke. Alter. Du reißt dich zusammen, gell? Der schiebt mich an. Eine Beleidigung, ha? Ich mein, so langsam bin ich wieder nicht. Ja, die blöde Kurven, gell? Mag ich nicht. Einfach durchrumpeln, das geht schon. Pass auf, Rückstand 2,7. Geht da noch was, ha? Ich mein, fünf Runden haben ma noch. Oh. Jetzt hab ich Rückstand von 4 Sekunden. Scheiße. Besonders schnell bin ich nicht, gell? So, jetzt wieder finster. Seh ich wohl nix mehr. Ah, ich seh's schon. Da bleibt mir wieder mal der dritte Platz hängen. Vierte Runden. Geh weiter, Homie. Um die depperte Eck. Das Blöde is, es gibt nicht viel zum Überholen, gell? Weil ich grad vier Gegner hab. Vorsicht! Mit Vorsicht da durch, gell? Da bleibst gern einmal hängen. Und neue persönliche Bestzeit. Allerdings bringt mir die auch nix, gell? Was hat der? 1,6. Ganz gut. Achtung. Weiter, Vollgas. Mit Vollgas in die sechste Runde. 7 Sekunden fast. Scheiße. Heit bin ich net besonders schnell unterwegs, gell? Muss ich zugeben. Und der Wassiljew, jetzt kommt er wieder. Der hat den Braten gerochen, dass ich lauter Fehler mach. Aber das muss ich halten. Unbedingt. Okay, Leute, vorletzte Runde, die siebte. Und noch bin ich Dritter. Allerdings kann sich das sehr schnell ändern. Was sagt der Genosse? Immer noch hinter mir. Wo is, Leute, gell? Abmarsch. Okay, achte Runden. Jetzt wird's ernst. Mal durchhalten. Ein Kampf um Leben und Tod, gell? Der Herr Genosse mit die Scheinwerfer. Vorsicht und bremsen. Nein, er kommt. Geh weg. Ja, da is der Trottel hängen geblieben. Ja gut. Das ist mein dritter Platz. Zeig das. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Ein paar Punkte. Genau, einen. Zeig das, dritter Platz. Einen Punkt mehr, jetzt hab ich drei. Das heißt, der dritte Platz kann mir nimmer genommen werden, oder? Okay, Leute, das letzte Rennen in Anderstorp bei acht Runden. Oh. Wieder mal acht Runden. Pass auf, mal speichern. Und ab geht's. Das große Finale. Oh Gott. Fahrt der Fehlstart. Ich hab's nimmer ausgehalten. Der Lurz Water mit der Martelli. Hoppala. Autobahn. War Vollspacker. Ich kann nix dafür. Ich glaub, der Lurz hat sich verbremst, oder? Könnte man meinen. Somit bin ich Zwotter. Erst emol. Mit rabiaten Methoden hab ich mich viere gekämpft. Also die blöde Kurven schon, Gottes Willen. Da rennst ja. Nein, du geh weg da. Mein zwotter Platz. Obwohl's mir im Grunde wurscht sei kann, gell? Ich darf grad net Erster werden. Sag mal, wo ist denn der Lur? Bin nimmer da. Dem ist der Spaß vergangen. Meine Fahrweise, ha? Als wär ich mit dem Mähdrescher unterwegs. Wer ist das? Der Maschanek. Der mäht ja vorbei, oder was? Alter, vierte Runden. Ja, wer ist das da schon wieder? Lur. Der Lur kommt nochmal angekrochen. Ich glaub, der möcht sich rächen. An meiner feigen Attacke. Ja, immer noch Zwotter, gell? Oh, da ist er, der Lur. Der mischt sich schön von hinten auf. Ja, Mona, wie schaut's denn aus? Ja, so mit die Kurven, ha? Die schmeckt mir gar nicht. Was haben wir denn jetzt? Die sechste Runden. Wird eingeläutet. Der Onkel Lur, jetzt ist er schon Vierter. Aber schaut so aus, als könnt das halten, ha? Wenn mich keiner angreift. Oh, oh. Da ist einer. Wer ist das? Der Lur, oh. Siebte Runden. Was sagt er jetzt? Immer noch der Lur. Punkte 1. Poblone 4. Do mein ich, bringen die um. Oh. Der kann des a bissel besser. Aber ich kann mich wehren. Mit allen Mitteln. Der Lur, des is der Zwote. Scheiße. Obwohl mir des wurscht is, gell? War net gut. Scheiße, ich bin Vierter. Der Wassiljew, der holt sich den Ehrenpunkt, ha? Ja gut, scheiß drauf. Das war's dann für heute. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Ja gut, Punkte hab ich keine gekriegt, aber am Schluss, also bin ich trotzdem Dritter, seht das, mit 3 Punkten. Die Meisterschaft abgeschlossen. Und irgendwas freigespielt. Hockenheim Kurz, sagt er. Gleich viermal, oder wie? Okay, Leute, und beim nächsten Mal steht dann der Wipeout Challenge Amateur Cup an. Bis dann und Servus.